Augen richtet sich mein Blick auf jene Stelle, jenes Fläschchen dort, den Augen ein Magnet. Warum wird mir auf einmal so lieblich hell, als wenn es nächst im Wald und im Mondenglanz umgeht? Ich grüße dich, du einzige Fiole, die ich mit Andacht nun herunterhole. Dir verehr ich Menschen mit zum Kunst, du Inbegriff, der holden Schlummer lässt, du Auszug aller tödlich feinen Kräfte. Erweise deinem Meister deine Gunst. Ich sehe dich, es wird schmerzlich. Ich fasse dich, das Streben wird gemindert. Das Geist des Flutstroms endet nach und nach. Ins hohe Meer werde ich hinausgewiesen. Die Spiegel unser Glanz zu meinen Füßen. Zum neuen Ufern lockt ein neuer Tag. Ein Feuerwagen schwebt an mich heran, leichten Schwingen. Ich fühle mich bereit, auf neuer Bahn den Äther zu durchdringen, zu neuen Zielen reiner Tätigkeit. Dieses hohe Leben, diese Götterwonne. Wogen, und die verdienst du? Ja, kehren oder holden Erden sollen entschlossen deinen Rücken zu. Vermesse dich, die Porten aufzureißen, an denen jeder gern rüberschleicht. Ist es halt durch Taten zu beweisen, dass Manneswürde nicht der Götterhöhe weicht. Und vor jener dunklen Höhle nicht zu beben, in der sich Fantasie zu eigener Qual verdammt. Nach jenem Durchgang hinzustreben, um dessen engen Mund die ganze Hölle flammt. Zu diesem Schritt sich heiter zu entschieden und wer es mit Gefahr nicht kennt. Nun komm herab, Kristallne. Eine Schale hervor aus deinem alten Futterrad, an die ich viele Jahre nicht gedacht habe. Nennt es bei der Väter Freundfeste, erheitet es die ernsten Gäste, wenn einer dich dem anderen zugebracht, der vielen Bilder künstlich beigebracht, es bringt das Licht, die Krallenweiß zu erklären, mit einem Zug die Höhlen auszuleeren, erinnert mich an manche Jugendnacht. Ich werde dich jetzt keinem Nachbarn reichen. Ich werde meinen Witz an deiner Kunst nicht zeigen. Hier ist der Nacht, der eilig Kunden macht. Mit brauner Flut erfüllt er deine Höhle. Den ich bereit, den ich sehe. Der letzte Trunk sei nun mit ganzer Seele. 60 hoher Fuß, dem Morgentrunk.